Wie sajt de Italianer, Franzos, Chines in einem, wenn er wüsse will, ob Fleisch do isch? Nei, nei. Hey, amel Fleisch! Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Let's Play Minecraft Made in Sweden. Na, das ist unkorrektes Deutsch. Oh. Gang in die Ecke gehockt, die Grammar-Nazis sind enttäuscht von dir. Ah, ich weiß noch, ich habe irgendetwas vorgehabt, aber ich habe es irgendwie vergessen. Hey, jeder von euch hat ja jetzt ein Bett. Wie kann man auf iTunes etwas umbenennen? Keine Ahnung. Oh, wir haben Eine Windows. Menge Fantasie. Ich habe euch jedem ein Bett gegeben. Können wir schnell gehen schlafen? Voll. Dann ist Tag. Warte. Ja. Oh yeah. Oh, Miles, du musst noch auf den Server kommen. Ja, ich weiß. Moment, oh, ich hab's noch gar nicht rauskopiert. Sorry, vorhin in Minecraft umgespannt. Warte mal, warte, Ah. da. Wo hast du mein Bett angestellt? Ich habe es einfach irgendjemand in dein Haus. Toll, Alter. Nein, Bird. Wieso Bird? Wenn du ein Vogel hast. So. Oh, wahrscheinlich. Ja, Spam. Wirklich, wirst du automatisch vom Server geschossen? Ja. Wie geil! Gespammt hast? Ja! Wieso hast du gespammt? Er hat einfach, weil er im Bett gelegen ist, hat er einfach irgendetwas geschrieben. Hey, was machst du mit dem Haus? Ach so, keine Ahnung. Ah, ich hab pennt. Hast du mir gerade ein bisschen Essen? Kannst du aus meinem Haus rausgehen? Hey, ich hab drei Herzen, bist du behindert? Jo, geh Ich mal hab schlafen. Oh, nein, nein, wir können wieder zusammen. Geh mit in dein Haus Das war die schlafen. letzte Folge. Ja. Hast du mir angestellt? Ja, Okay. Ja, jetzt ist schon wieder morgen. Jetzt brauchen wir auch nicht mehr schlafen. hast recht. Stimmt. Egal, komm, wir pennen trotzdem. Nein. Wir sind, Ferien! Ja. Ich habe mich schon gefreut, dass wir diese Woche schon wieder Schule haben, aber nächste Woche schon wieder Schule haben, aber wir haben es gar nicht. Ich habe mich voll Du verarscht freust dich über gefühlt. die Schule? Ja, ich weiß. Weißt du warum? Weil wir gehen immer eine Stunde zu früh in die Schule, das heißt, wir können dann noch in den Wald gehen und dort haben wir ein Haus angebaut, also besser gesagt so eine kleine Basis. Aus, ja, halt irgendetwas. Hä? Hast du da Schilder angemacht? Wertvolles Erz, Kohle. Ey. Ich muss Gott Zigeuner haben essen. Ey, Miles, kannst du Ich die kann Schilder essen. nochmal wegmachen? Welche Schilder? Da die, Ah, wo du- dass ich ein Hund bin. Was? Nein, nicht das. Nein, lass die, Ein lass Hund, die, lass die, die sind cool. Die sind hübsch. Die sind hübsch. Nein, die Schilder da. Die Schilder da, Miles. Ah, Weil da können wir nochmal Truhen an. Wo? Nein, Da, doch. nein, Wieso das nicht? geht nicht. Doch, sicher. Nein, du musst immer Nein, es geht. Sorry, das ist meine Schwester gewesen. Ich weiß, es geht. Ja, mach's. Zeig's mir da unten. Und dann- Okay, aber für das brauche ich Eisen. Wieso? Weil ich muss eine Dingstruhe machen, eine Trapped Chest. Dass es geht. Ja. Ich nehme einfach das von Maxi. Nein, Ja. Spaß. Hallo? Hallo. Hi. Nein, nein, nicht so. Ach egal. Nein, nicht so. Egal. Ey, Wer hat Essen? Ich? Cool. Zum fünften Mal Jetzt sage ich es jetzt und ich habe immer noch Essen. mir. Cool. Du hast nicht verloren, ich bin stolz auf dich. Also, wo bist du? Sag Koordinaten. Wieso ist da ein Baum? Maxi, betrieb keine Agrikultur unter der Erde. Artikel- Bäume werden depressiv und töten sich. Red nicht Französisch, Miles. Was? Agrikultur stand in Französisch. Ich weiß. Aber es wird genau gleich geschrieben und es regt mich auf. Nein, Französisch hat noch ein E. Ja, ich weiß. Aber es wird nicht ausgesprochen. Das heißt, es macht mich noch mehr hässig. Toll gemacht, Man Miles. sagt Agrikultur. Agrikultur. Nein, nicht Ö. Weil es I. teuer ist, weil es so teuer ist. Ich glaube, ich gehe mal auf. Oh, Hase. Hase. Was Miles, hast was? Egal. Miles, Miles, Ich hab gedacht, ich tu das Miles, Haus nochmal Miles, abriss und Miles, mach's dann was schöner. Was machst du da? Nichts. Ich habe zwei Herzen. Ich würde es nicht machen. Essen. Messi, jetzt kann ich wieder die Baum killen. Was ist das? Was ist das für ein Turm? Ah, nein, das ist mein Angst. Das ist meine. Meinst du, das, was mein Haus ist? Nein, ein Turm. Ah. Das ist mein Anglerturm. Okay, cool. Wie willst du da Ja, oben weißt du, da bei der Folge, wo ihr nur rumgeschaut habt und ich nichts gesagt habe. Aha. Du warst mir langweilig, habe ich angefangen, den Turm zu bauen. Ach Und so, machen wir cool. jetzt Angeln und dort hat jetzt die ganze Folge lang Angeln. Okay. Ja. Ja, Für so den lang. scheiß Tour, Mann. Komm, ich ficke da. Ey, nur der Sohn, Mann. Was soll der Scheiß? Ja, toll, da eins, Ich zwei. lüge. Das pflanzest du jetzt wieder an. Pflanzest Nein, du? das bist du gewesen, Maxi. Nein, das war er. I was fast abgekehrt. Mal kurz. Nein. Egal. Ich hab Tinte. Was bringt das? Da jetzt keine Schilder. Ich hab noch ein paar. Warte. Da, hey, warte, komm. Was? Ich hab Schilder, ich hab Schilder. Aha, Ich hab hast du es Schilder. gemacht? Ja, wahrscheinlich muss noch ein bisschen Eisen halten, bevor ich Eisen. Ich habe nämlich keins. Eisen, nein. Wollen wir zusammen in eine Mine gehen? Nein, ich will noch mein Haus weiterbauen. Sorry. Okay. Oh ja. Was mache ich? Ich muss mir mal ein paar Fackeln machen. Ah, wunderbar. 8 Stück. Toll, ich habe jetzt Eifisch. Irgendetwas haben wir hier versaut. Mal kurz, nein. Ich mache den Weg ein bisschen schöner. Hat aber Eichenholz. Ich? Eichen? Ich Nein. passe gerne Ah, wahrscheinlich. Eichenholz, ich bezweifle es, weil ich habe... Nein, ich habe nur Schwarzeichen. Ich habe, Okay. glaube ich, meins. Okay, schön. Nein, ich bin sogar am Farmen, egal. So. Warte, ah, da hinten. Da. Wenn wir mal überlegen, im Real Life, alles hätte so angefangen, wie wir jetzt gewesen sind. Wir sind einfach in den Wald gegangen, weil es so viel Holz gehabt hat. Mit Wasser in der Nähe. Und hat einfach angefangen zu bauen. Mhm. Und das hat dann zu unserem jetzigen Real Life geführt. Ja, Minecraft ist unser heutiges Real Life, genau. Ja. Nein, das heutige Real Life ist Minecraft in der Zukunft. Um das zu verhindern, zünden wir jetzt alles an, was holzig ist. Nein! Ah! Mein Gott, was macht er denn jetzt schon wieder? Nicht? Gar nicht. Oh, ist kaputt. Du hast kaputt gemacht. Ist der Weg schöner? Ja, ist schon. Aber was haben die kaputt gemacht? Ach, gar nicht. Etwas Unwichtiges. Miles, Was? was hast du kaputt gemacht? Was? Komm einfach nicht zu nü. Alter Miles, Holz hat da verbrennen. Miles, Was? was hast du angezündet? Gar nichts. Du hast einen Ah, Schuppen schon in einem scheiß Ort platziert, oder? Mine? Ja. Nein, nicht dein Haus, ich mein der Lagerraum. Ja. Mit der Bauch noch um, warte. Also ich meine nicht, ich baue nicht weg, aber... Was laber ich? Nein, du musst Egal. nicht wegbauen. Ich mach einfach Ja. mal das Holz da vorne weg. Ja. Es passt nicht und es ist viel zu nah wie im anderen Haus. Es sieht nicht schön aus. Like Außerirdische. Ich fange noch an singen, mein Vater macht das. Like Asi. Boah, überall so hässliche Tittenfische, ey. Die regen mich auf. Fick dich. Ich hab vorher nicht getötet. Ah, Bin ich jetzt dein Freund? darf ich dann ein bisschen Tintensack von dir? Ich hab Tintensack. Hey, was willst du machen? Ja, der Tintenfisch hat keine Eier, ich hab Tintensack geklaut. Okay, mir fallen keine perverse Witze zu. Ah, Sieg froh. Sieg froh. Wegen? Sonst werden deine Ohren verbrennt. Ah, Na, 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 na. Mein Haus ist abgeschlossen. Hast du es fertig gemacht? Nein, ich ha Holzbretter vor Türen gemacht. Aber die Türen gehen gegen innen auf, wegen dem bringt es überhaupt nicht. So. Ich will mal andere Türen haben. Ich finde die Türen hässlich, die ich jetzt habe. Ich habe verrottetes Ah, Fleisch zum nein. Wasser gezogen. Miles? Fräulein Rottenmeier, hä? Miles? Habe ich dich zufällig. Ist jemals zufälligerweise mal im See gestorben? Ich habe verrottetes Fleisch rausgefischt. Nein, die Leiche, die ich gemacht habe, habe ich in der Mine verbuddelt. Ah, okay. Hä, was mache ich? Ich brauche gar kein Holz. Für so ein Holz. Spinnenwebe aus Opfer! Faden. Ich hab gedacht, ich mache das mit der hohen Stimme nicht mehr. Okay. Es ist hure mühsam beim Schneiden. Ja. Vor allem bei der Und letzten Folge. irgendwann ist es auch nicht mehr wirklich lustig. Ja, vor Nein, allem, es ist nicht mehr lustig. vor allem bei der neunten Folge. Ja. So, Miles, jetzt lernen wir Sachen. Da lernst Hey, da lernst du Sachen. So geil. Was mache ich? Ich habe keinen Plan, was ich soll machen. Ja, also. Ich habe vor, mein Haus ein bisschen auszubauen, aber ich mache es jetzt Ein doch Schutz! nicht. Ein verzaubertes Schutz 3 Buch. Oh ja! Juhu. Schutz 3. Ich So mach ist mal, das. ich mach mir eine Mine, genau. Entschuldigung, ich Wo habe gespritzt. setze ich die Mine an? Alter Tino. Was? Entschuldigung, ich habe gespritzt. Das ist so Entschuldigung, habe geil. gespritzt. Ich liebe Gurken, ich esse jeden Tag Gurken. Ist Gurken meine Lieblingsgemüse. Ist meine Lieblingsgemüse. Entschuldigung, habe gespritzt. Ist wie Gugus und Gugus fängt mit G an. Wie Gurke, verstehen Sie? Der Buchstabe G. Oh nein! Sorry. Hätte Was jemand ist eine heute Diamant-Chestplate? Wenn ja, dann kann er gern wie Schutz 3 Buch haben. passiert? Zufällig kann ich keinen. Schutz 3? Ja. Ich habe nur eine Eisen-Chestplate. Ist wertlos. Na. Hey, cooler Haken. Weißt du, es geht doch immer durch die Animation, damit wie etwas auf die Angel zuschwimmt, gell? Was? Wenn du doch durch Angeln und du hast etwas, also es kommt gleich etwas, dann ist doch die Animation, damit etwas wie auf deine Angel zuschwimmt, oder? Ja. Aber ich finde das dann komisch, wenn du dann ein Buch rausfischst, weil Ja, stell dir vor, hast du noch nie gesehen, ein Buch schwimmen? Ja doch, schon 20.000, aber in Minecraft, das ist komisch. Fische. Hey. Ich habe gespritzt. Fische. Büschi, Büschi. Hat jemand Essen? Ich bin immer Ja. wieder am Verhungern. Wo? Komm zu Papa. Wo ist die Papi? Wo ist die Papi? Sag mich, wo ist die Papi? Doch nicht da drinnen, du. Oh, das ist alles, was ich brauche. Warte. Ich brauche nur ein bisschen Kabel, so. Gehen wir schlafen? Nein! Nein! Doch? Hä? Nein, ich mein Maxi. Nein, komm, Was wir gehen ist jetzt mal schlafen. Okay. Ist wieder Nacht? Ja. So leise. Hast du PvP abgestellt? Nein. Ah, okay. Das merke ich mir mal jetzt. Miles, dein Haus ist in der anderen Richtung. Ich weiß. So. Könnt ihr jetzt mal schlafen gehen? Wunderbar. Ui. Oh, was? Ich suche die ganze meine Truhe nach Essen ab und ich finde nichts Besseres als Geil. ein Äpfel. Was? Ich habe einen neuen Weg, wie man im Hungereffekt aus dem Weg gehen kann. Wie? Du musst dich einfach in ein Bett legen. Du musst einfach essen. Hä? Was ist das? Ich meine nicht essen, aber das hat keinen Sinn gemacht. Ah, ich krieg nichts Besseres an als Suppen im Moment. Ich will aber nicht nur Suppen essen. Ja, ich esse die ganze Brot. Ha. Suppe ist gesund. Nein, ist Ja, nicht. das Kommt ist drauf an, was du drin machst. Ich mach Fliegenpilz drin, was? Ach so, okay, stimmt, der Fliegenpilzsuppe ist nicht so toll. Obwohl, Getiel, Fenster! Ey, voll Fenster, Mann! Alter, Fenster! ist Du das auch gesehen, Maxi? Hm? Hast du das auch gesehen? Nein, ich Auf habe dem keine Fenster. Drogen. Hä? Gut Nein, ich so. hab keine Drogen. Geht der weg, Fisch! Du hast so Glück, dass ich keine Pfeile mehr habe, sonst würde ich dich abknallen. Ich habe zwei, willst du sie? Ja, gern. So. Kommt, Fischi, kommt. Kommt, Fischi. Oh, hoppla. Rrr, Danke. es ist so ruhig. Da. Das müssen wir ändern. Hä, wo Ah, bist die du jetzt, Miles? Holzscheiße. Ah, ich habe mich gerade gefragt, wo das Haus ist. Meins. Ja. Hinter Silbenbergen. Ach, okay. Komm schon, spritz auf den Asphalt. Komm schon. Nein, Du hast sie verloren. Was habe ich verloren? Deine Ja? Holzspitzhacke hast du verloren. Endlich habe ich dich wieder. Du hast noch eine Hitbox frei. Nein, ich will sie nicht. Was? Was? Nein. Sie ist ein Bastardkind. Ich habe sie aus Versehen. Warum habe ich jetzt gerade Stegen gemacht? Ich Bastard. Ich double, ich will mir eine Holzspitzhacke machen, mach mir eine Stege. So ein Holz. So eine Mein Hure. Gott, ich bekomme immer noch den scheiß normalen Fisch. Roher Fisch. Ja, der scheiß Hättest du normale eine Fisch ist Nöche ja scheiße einen gut. Dschungel? Was? Hättest du einen Nöche Dschungel? Hm, keine Ahnung. Ah, und gerade diese gefunden. Ein Lachs! Ein roher Lachs! Das wird ein Festmahl geben. Arschloch! Chino, Ja. Ah, da, so. Chino, kann man aus Lachs irgendwas Besonderes machen? Aus Lachs, da kannst du Brötchen und essen. Ah, und Ja. der funktioniert, glaub, besser bei Katzen zusammen als der normale Fisch. Oder ist der Klonfisch gesehen? Eins von beiden. So. Das kann hier los. Glaub schon. Stell dir mal vor, man kann Seitenstechen beim Sitzen kriegen. Wie sagt der Italiener, Franzos, Chines in einem, wenn er wissen will, ob Fleisch da ist? Nein! Nein! Ey, einmal Fleisch! Nein! Alter. Das ist jetzt der beste Witz, den wir jemals im Let's Play gebracht haben. Der ist so geil. Das ist unschlagbar. Der ist unschlagbar. Ich würde sagen, wir machen mal eine Flachwitzrunde. Jeder muss spontan irgendeinen Flachwitz erfinden. Und in den Kommentaren wird abgestimmt, welcher am schlechtesten gesehen ist. Soll jetzt der eine Abonnent einen Kommentar schreiben oder wie? Ja. Hey, wir haben zwei, aber bitte. Wer hätte jetzt die Schilder vor meinem Haus Ich habe ja auch angebracht? abonniert, Maxi, nicht nur mehr du. Ich habe auch abonniert. Alter! So. Urr. Warte. Die Welt wurde gespeichert. Yay! Ich sehe nichts mehr und außerdem, ich mache Grafikdings wieder offen, weil ein Dings sieht man sonst wieder nichts. Nein. Sony Vegas, SVP macht. Weißt du, SVP macht alles immer ein bisschen dünkler. Ja. Abkürzung für Sony Vegas. Ich find's voll komisch, wenn irgendwie auf dem Schild steht, bitte geben Sie Acht. Auf Französisch, Attention, SVP. Jo, das ist so geil! Ich schreibe einfach SVP an. Schau, wegen dem hasse ich Franzosen jetzt noch mehr als vorher, weil sie einfach so SVP. Miles, Miles, Was? Miles, Miles, du hast doch vorhin meine Bäume abgefarmt. Warum hast du sie dann nicht wieder genau so nachgepflanzt? Keine Ahnung. Weil ich anti-Öko bin. Die Welt sollte eine einzige Maschine sein. Hey, im Fall Miles, Maxi, Maschine. Was? habt ihr gewusst, Schleichwerbung ist nicht, wenn man einfach ein Produkt oder der Markenname sagt. Schleichwerbung ist es erst dann, wenn man bewusst tut, werben und auch etwas dafür bekommt. Dann ist es Schleichwerbung. Okay. Bekommen wir etwas dafür? Wenn wir Schleichwerbung machen, müssen wir etwas dafür bekommen, sonst wäre es keine Schleichwerbung. Ja. Schleichwerbung ist, wenn man rumschleicht. Mit Und Werbung. Werbeplakat. Ah, das haben wir ja mal gemacht, Miles. Echt? Ah ja, stimmt. Ja, wir sind nicht geschlichen, wir sind auf die Leute zugegangen. Das ist Zugeh-Werbung. Das ist pädophile Werbung. Nein, bitte nicht. Okay, das ist jetzt der schlechteste Flachwitz, den ich jemals gehört habe. Es ist nicht einmal ein Flachwitz gewesen, der ist so schlecht gewesen, Maxi. Das ist Ah. nicht. Der Witz. Kicken, kicken! Spaß. Was will ich eigentlich da unten? Ich glaube, irgendetwas ausbuddeln. Warum hole ich da die ganze Zeit so das Diorit? Weil es schön aussieht. Nein, ich sehe es nicht. Es Doch. sieht im Fall nicht schön aus. Doch, Nein, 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 doch, nein. Egal, vielleicht. Aua, doch, Nein, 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 doch, nein. doch. Wild. Vielleicht. Aha. Doch. Vielleicht. Ich habe jetzt extra nicht "Yo, wahrscheinlich" gesagt, weil ich InScope unnötig finde. Was ist das? Kenn ich Ein nicht. YouTube-Kanal. Maxi kennt das sicher. Ja. Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss!